Ungeborene Zwillinge unterhalten sich im Bauch von ihrer Mutter. Stellt euch vor, die zwei könnten in dieser Entwicklungsphase schon miteinander reden. Wer weiß, über was sie sich unterhalten würden. Du, sag einmal, glaubst du eigentlich an ein Leben nach der Geburt? Fragt der eine Zwilling. Ja, auf jeden Fall, hier wachsen wir und werden wir stark für das, was draussen kommt später, antwortet der zweite Zwilling. Ich glaube, das ist Blödsinn, sagt er erst. Es kann kein Leben geben nach der Geburt. Wie soll es denn bitte schön aussehen? Ja, so genau weiss ich das natürlich auch nicht. Aber es wird sicher viel heller sein als hier. Vielleicht werden wir rumlaufen und sogar mit dem Mu essen. So etwas Dummes habe ich jetzt aber auch noch nie gehört. Mit dem Mu essen? Was für eine verrückte Idee. Es gibt doch die Nabelschnur, die uns ernährt. Und wie willst du rumlaufen, bitte sehr? Die Nabelschnur? Die ist doch viel zu kurz. Doch, ich glaube, irgendwie wird es gehen. Es wird einfach alles ein bisschen anders sein als hier. Du spinnst. Es ist noch nie jemand zurückgekommen von nach der Geburt. Mit der Geburt ist das Leben fertig. Punkt und basta. Ich gebe ja zu, dass keiner weiss, wie das Leben nach der Geburt wird aussehen. Aber ich weiss, dass wir unsere Mutter werden sehen und sie wird für uns sorgen. Mutter? Aber du glaubst doch nicht etwa an eine Mutter, oder wo ist sie denn? Bitte sehr. Denk hier, überall, um uns herum. Wir sind und leben in ihr und durch sie. Ohne sie könnten wir gar nicht sein. Quatsch. Vor einer Mutter habe ich noch nie etwas gemerkt. Also geht es so nicht. Fertig, Schluss. Doch, manchmal, wenn wir ganz still sind, kannst du sie hören singen. Oder du kannst spüren, wie sie unsere Welt streichelt. Niemand kann sich so recht vorstellen, wo es einmal hergeht und wie es wird sein. Jesus Christus macht uns Mut diesbezüglich. Er hat einmal gesagt, ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, der wird leben, auch wenn er stirbt. Ich wünsche euch einen guten Tag. Auf Wiedersehen miteinander.